Wie viele Jungs habe ich schon geküsst? Nati Style hat wieder mal ein Video mit den Eltern gemacht. Es kann nochmal lustig werden, Chat. Es kann nochmal lustig werden. Da wir das Video ein bisschen im Stress gefilmt haben, ist es leider ein bisschen überbelichtet. So, shut the fuck up. Wie viele Leute habe ich Als ob sich so irgendein Zuschauer denkt, ah scheiße, das Video ist überbelichtet, dem muss ich jetzt ein Dislike geben, Digga. Aber sympathisch von der Nati, dass sie sich entschuldigt. Schon geküsst? Himmels Willen. Also was heisst geküsst? Aufs Maul? Kind gibt Oder Nein, auf den Arsch. Auf den Arsch? Nein, aufs Auf den Arsch Maul. sind's mehr. Warte, auf den Arsch sind's mehr. Was? Auf den Arsch sind's mehr, Digga. Okay. Hast du die Zechen abgeschlagen, die gebrochen? Ich lache mich einfach aus. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit meinen Ey, ich muss sagen, jetzt, wenn ich das Video anschaue, Chat, es ist wirklich extrem überbelichtet. Ich sehe nichts. Eltern. Hallo. Und wir machen heute einen So. Zweiten Teil von «Wer von euch kennt mich besser?». Wir haben ja letztes Mal herausgefunden, ihr kennt mich beide gleich Ich muss euch mal vorstellen, die Nati ist einfach halb er und halb sie. Das ist crazy. Lang. Mein Dad noch ein bisschen länger, aber egal. Nein. Oder ich ein bisschen länger. Wieso? Weil ich Digga, die Nati hat so anders ausgesehen ohne Pony. habe sie zuerst gesehen. Ja, okay. Und ich würde sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Aber ist eigentlich schon so, der Vater sieht die Tochter immer schon länger, weil im Moment, wo ja das Kind rauskommt, sieht ja die Mutter noch nicht das Kind. Aber der Vater kann ja dann den Kopf schon sehen. Chat. Five Head. Also, sind wir ready? Yeah! Yeah! Wann habe ich einen Pony geschnitten? Also den Monat. Das ist gesehen im Juli. Mai. April. Das machen wir richtig, es ist Ja, was wollte ich denn? Ja, aber so etwas muss eine Mutter auch wissen. Also die Mutter muss sich über die Frisur von der Tochter informieren. Mai. Was ist meine Lieblingssüßigkeit? Die Ich lutsche gerne an, ich würde sagen, Schoki. Augen. Die grusigen Augen. Nein, Dings, Buenos. Ja! Ah, Kinder Buenos haben wir natürlich am Start, Digga. Die sollen wissen. Ich Ja, ein riesen Pack hat ihr gekauft. Sie hat alle allein gegessen. Es ist noch nicht mal ein Monat. Man sieht's. Nein. Spaß, Chat, Spaß, Digga. Wie lange lebe ich schon vegetarisch? Ich würde sagen 4 Monate oder 5. Du hast angefangen, wo wir zuerst in der Ferien waren. Das ist Juli. 6 Monate. 7. Oh. 6 Monate stimmt. Ja! Es ist In 3 Tagen ist es genau ein halbes Jahr. Das sind 6 Monate. Auf welcher Plattform habe ich am meisten Abonnenten? Das wissen die Eltern von der Nati nicht. Auf YouPorn. Nein, TikTok. TikTok. Also wieder ein Punkt fürs Mami. Bis jetzt bist du scheiße. Wie groß bin ich? 1,68. 1,68. 1,69. Du bist grösser als ich. Jetzt ist der Papi schneller gewesen, 1,68. Ah, du bist gleich groß wie ich. Ich bin genau gleich groß wie du. Ich weiss nicht. Jetzt aber! Hä? Jetzt. Jetzt aber rein in die Masse, Digga. Ja, Cringe-Brille sollte man vielleicht schon holen. Jetzt kommt der Motor. Jetzt kommt er, the Mother. Es dämpft da unten im Fall. Unglaublich. Wie lange bin ich schon ins Hip-Hop gegangen? Früher? Schon ins Hit gegangen. Hip-Hop. 3,5. Ins Hip-Hop gegangen? Ich würde sagen, die Nati ist 2 Jahre ins Hip-Hop gegangen. Ich sag 4,5. Wie geht das so? Get a whiff and thought that it was a spell. I ain't say come, but Oh, nee. Digga! Jetzt kommen wir rein. 5. Yeah, also doch, habe ich doch recht gehabt. Ich bin näher. Sie ist näher, du bist scheiße. Näher. Aber ey, er hat so eine richtige Vater-Attitude. Die kennen es, Chat. Die Mütter sind doch so, die Mutter kennt doch jeden Kollegen von dir. Die weiß immer, ah, das ist der Milo, das ist der Stucki, das ist der Marc, das ist der Can. Und meinem Dad kann ich Real Talk sagen, ah, der Can kommt da an. Und mein Dad fragt immer noch, wer ist das? Väter haben einfach keinen Plan. Aber das ist ja gut so. Wie hat die Maus geheißen, wenn ich mal Fan Also Real Talk, wenn ich Kinder habe, ich habe wahrscheinlich auch einfach absolut keinen Plan von dem Kind. Wird irgendwie den Namen jeden Tag vergessen und nicht wissen, wie es aussieht. Bin? Der Digel. Digel. Logisch Digel. Ich habe ja Lidl gekauft. Ja. Der Papi hat ihre vom Flohmarkt so riesige gekauft. Grösser. Und grusige graue. Und dein Bett ist voll gewesen, du hast fast nicht mehr können pennen, du hast so Nein, viel der ist Dicke gehabt. irgendwie. Muss das eigentlich unter dem Bett, oder was? Nein, die habe ich dann verschenkt irgendwann. Wie viel Mal habe ich ab Alkohol gekotzt? Zweimal. Das wüssten meine Eltern gar nicht. Aber bei ihr würde ich sagen, einmal. Einmal. Ich habe noch nie auf Alkohol gekotzt. Oh, du Oh, da haben sie ihre Tochter aber ganz falsch eingeschätzt. Doch mit dem Adi hast doch du eine Challenge gemacht, wo du hast müssen Glühwein trinken. Ganz viel. Das hat sie nicht gekotzt. Ich sag mal nichts zu dieser Challenge und was nachher passiert ist. Das hast du gar nicht müssen erbrechen. Nein, das ist für mich gar nicht. Okay, nein, sie hat nicht müssen erbrechen, aber sie ist recht gut drauf gewesen nachher, sagen wir es mal so. Wir haben das Video gedreht, wo ich alleine daheim war mit dem Adi und dem Can. Und dann sind meine Eltern heimgekommen und ich bin hacke gewesen. Wirklich. Aber ich habe es verstanden, weil ich vertrage auch Rotwein, ist das, was ich am schlechtesten vertrage. Vor was habe ich Angst? Spinnen. Oh, dem bist du schnell gewesen. Ja! Ah, ich habe gedacht von meinen YouTube-Videos. Klar. Er ist mein Spinner. Nein, ich habe es nie gesagt. Ich habe es wirklich schön aufs Blatt Papier genommen und dann. Bye bye. Wie viele Leute habe ich schon geküsst? Kind? Was? Boah, muss ich die Frage eigentlich auch beantworten, Chat? Soll ich jetzt sagen, wie viele Leute ich schon geküsst habe? Okay. Wir haben eins, also es sind wirklich nicht so viele. Wenn ich den Hut so schräg habe, dann will mich gar niemand mehr küssen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf. Ich habe fünf und bei der Nati sage ich acht. Himmels Willen. Also was heisst geküsst? Aufs Maul? Kind gibt's Oder Nein, auf den Arsch. auf den Arsch? Nein, aufs Auf den Arsch Maul. sind's mehr. Warte, auf den Arsch sind's mehr. Aber hops genommen. Lüge, was Lüge? Es sind fünf. Es sind auch fünf, Digga. Schwierig. Sieben. Sechs. Sechs oder sieben? Schwierig. Warte Sechs. mal. Ich sag sechs. Sieben. Es sind sechs. Hast du alle mitgezählt vorher? Oha. Dann bin ich ja gar nicht so weit weg. Das gibt mir ja noch ein bisschen Hoffnung, Chat. Soll ich den Namen laut sagen? Nein, aber das hast du alle gewusst. Ja. Und nachher haben wir alle einzeln einmal aufgezählt und es ist etwas aufgefallen. Sieben. Nein. Sieben, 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 sieben. Sie haben alle aufgezählt, Digga. Meine Eltern wissen nicht einmal, wer ich geküsst habe. Und sie zählen es auf. Crazy auf jeden Fall. Aber nice, funny. Ich meine, wer kennt's nicht? Einfach mal so mit den Eltern am Tisch die Sexpartner aufzählen. Anders. Lothar, ich weiss es besser. Ich bin nicht mal so gut in der Backe. Sieben, ja. Nein, ich nicht. Wir haben jetzt gerade nachgezählt, das sind sieben gewesen, das heisst, du hast gleich den Punkt. Ich wüsste ja, dass ich viel Deutschrap so gelost habe oder vielleicht teilweise immer noch höre. Abatsch. Apache, genau, der ist gut, Apache. Der Luciano, der ist auch noch gut. Und der Kro. Der Kro macht auch sehr gute Rapmusik. Apache! Apache! Apache. Nein, Apache. aber die Frage ist gar nicht. Meine Aufgabe ist, ich muss ein Lied singen, das ich schon mal gelost habe im Deutschrap. Um Himmels Willen. Ich weiss, dass du, glaub, Jonas Ems hörst, gell? Sie meint wahrscheinlich den Jonas Ems Swiss Boy. Das ist ein YouTuber. Ah, ist das ein YouTuber? Ich kann sagen. Schaschmol ist wieder vom Jonas Ems Lüché. Aha. Ey, eigentlich nicht im Fall. Ich sag für mich, Baby, Nadida, da. Nein, das ist die Plastikfrau da. Ich weiß du, wie schmeckt, Babe. Die Plastikfrau. So ein Lied. Oder? Die ganze Nacht irgendetwas. Die ganze Nacht. Da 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 da. Nein, Holla, nein, balla, nein, nein, nein. schalla. Da habe ich zuerst angefangen. Das ist Sextape von der Katja Krasavice. Aber kennt Sie ihr lässt Krasavice Chat oder Krasavice? Ich frage mich schon die ganze Zeit, das heisst doch Krasavice. Katja Krasavice. Es sind die wichtigen Fragen im Leben. Warte mal. doch, also, Mit dem Ferrari, mit dem großen Ferrari. Das denkst du, hast du das nie gehört? Anyway, ich muss sagen, die Mami hat den Punkt. Ja. Wir erzählen jetzt Katja mal Ja, komm. Ich kann sie nehmen, ich verdiene ja das Geld. als Deutsch-Rapperin. Wie heisst mein Kurzfilm? Oh. Scheiße. Ja. Help. Ah, ich glaube, der Kurzfilm, der heisst Help. Kann das sein, Chat? Mit wem habe ich mein letztes Video gedreht? Mit der LaRouche. Ja! Mit der LaRouche. Hat der Chat? Wie hat mein erstes Haustier geheißen? Ja, Bro, das kann ich doch nicht wissen. Jimmy? Ja. Okay, wir kommen zu der letzten Frage. Wo bin ich beim SRF ein Host? Young Bulanz. Young Bilanz. Wie? Young Bilanz. Young Bilanz. Sie ziehen Bilanz von der Jungen. Young SRF Bilanz. Youngbulanz. Young Bilanz. Youngbulanz. Young Bulanz. Es ist wirklich, wie Väter sind halt einfach. Aber sympathisch, Digga. Sympathisch. Ah, Bilanz. Bilanz, weißt du? Also, wer gebe ich jetzt den Punkt? Du bist schneller gewesen und du hast es richtig gesagt. Kannst du ihn geben, sonst ist er lost. Ja, entscheidend ist. Nein, wie viel habe ich jetzt? Du Vier. hast einfach extrem wenig. Extrem wenig. Das sind sehr schwierige Fragen gewesen für mich. Und jetzt kann Nein. man aus dir einen Adi machen. Oh, Bro. Oh, bist du Adi? Nein, ohne Scheiß muss ich wirklich sagen, es ist crazy. Es ist wirklich. Es ist einfach ein schöner Schnauz, was sie hat. Ich würde sagen, das war mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt doch unbedingt einen. Daumen gegen oben! Und ganz wichtig, Glocken, Glocken aktivieren. Bing, bong. Ja. Und vergesst nicht, mich zu abonnieren. Ich würde sagen, ich wünsche euch einen wunderschönen Sonntag und bis zum nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Nein, also wirklich wieder mal ein cooles Video von der Nati. Wilde Familie. Oder wie man da einfach würde sagen, zu wild, Digga. Zu wild. My heart just got stuck between these.